Hallo, willkommen zu diesem Video. Heute zeige ich euch, ähm, wie ihr Kosten, ja, wie ihr also cheaten könnt in fast allen Spielen. Also es geht in Offline-Spielen zu 100%. Also wenn sie keinen Schutz haben, dann schon. Ja, das zeige ich euch heute. Also ich gehe jetzt mal auf den Desktop. So, und ich will heute mit Cluster Strike cheaten. So, dafür braucht ihr erstmal Cheat Engine. Das installiert ihr. Also ihr ladet erstmal runter über dieser Link hier, den mache ich euch in die Beschreibung. Und ja, so, die mache ich euch in die Beschreibung und dann könnt ihr einfach runterladen, ganz normal. Und ja, nein, cancel, ja. Ich habe was runtergeladen, was ich nicht wollte. Ich mache es nochmal. Und das soll nicht dauern. Ja, bin ein bisschen erkältet, aber okay. Dann, so, nope. So, zuerst müsst ihr das Spiel erstmal starten. Starte ich jetzt und ja. Dann müsst ihr das zum Beispiel auf das Ding ziehen. Und dann wird das Ding warten und das dauert jetzt kurz. Dann müsst ihr erstmal hier ist nochmal Stretch hier. So. So ging das, ja. So. Müsst ihr jetzt reinmachen. Könnt ihr einfach drauf. Ja. Müsst ihr jetzt kurz warten und dann bin ich schon die auf Abilities und dann also ich hier erst müsst ihr der Cluster Drop auswählen und Value müsst ihr das hier eingeben 12 0 6 7. So, und dann macht ihr für Scan und dann habt ihr irgendwelche Values. Die müsst ihr dann alle nehmen und dann Change Value auf Selected Address und dann macht ihr zum Beispiel mal 1 Million. Und dann könnt ihr wieder ein Spiel und da habt ihr 1 Million. Dann könnt ihr Zocker, Flip, ja, könnt ihr alles kaufen. Und fertig. Habt ihr alles und ja. Super Truck, Super Truck, Super Truck, Super Truck, Super Truck, Super Truck. Ja. Ich nehme jetzt mal das und dann Boots Truck Player. Der Boots Player. Letzte Player zusammen. Der Boots Player nehme ich mal das hier. Und die dann Play, Campbench und Play. So. Okay. So, ich versuche das jetzt einmal.
kann man sich teleportieren. Ja, okay. Also ihr seht, es läuft und da könnt ihr Abilities, nämlich mal Teleport und Play Temples. So. Und ja, könnt ihr euch teleporten. Ich glaube aber nicht so weit. Ich benutze mal den Trick, aber ich kann mich so wieder so runter und versuche so weit wie möglich dahin zu kommen. Bruh. Also wenn ich jetzt schaffen würde, dann könnte ich jetzt so. Und ja, das läuft auf jeden Fall. Habt ihr gesehen, da kann ich noch mal was anderes nehmen. Zum Beispiel jetzt kann ich den nehmen. Ja, auf jeden Fall seht ihr, dass es läuft. Und ja, das war's mit dem Video. Ja, ich hoffe, euch hat's gefallen und dann, ja, bis zum nächsten Mal. Oh, ich hoffe, ja, dann, ich hoffe, hat das Video gefallen. Dann, ciao, bis zum nächsten Mal. Ciao.